super. Okay, nimm mal eine Ladung Wasser und zum Ola. Oh Gott, schon mal. Oh, jetzt schaffen wir ja nicht drauf. Wir fahren auf den Drecksau. Geh mal runter von dir. Ich hoffe, ich muss Geh mal weiter hinten, geh mal weiter. nicht so lang. Geh mal weiter hinten. Ah ja! Jo Mann! Jo Mann! Wer bestickt nicht? Nummer 1! Ola, komm. So Scheiße, oder so? Ola! Da hast du bestimmt Scheiße damit angewischt. Du hast bestimmt Scheiße damit angewischt. Weh. Ekelhaft. Perfekt, oder? Gehen wir Läppchen.